So, grüß eich, habedere, Mahlzeit, Fuadersdag. Und jetzt hallo und ich hab noch was eingebaut, und zwar das, was mir mal wegen Teaming rausgehaut hat. So eine kurze Szene. Ist jetzt nix Dramatisches, aber ja, war irgendwie schon überraschend. Und das ist ein reiner Solo, easy win mit fünf Kills oder so. Ja, und viel Spaß beim Video und lasst gerne mal ein Like da. Also das schadet überhaupt nicht, das kostet auch nix. Oder abonnieren, wer noch nicht abonniert hat. So, den gebe ich gleich mal saubere Headshots. Also viel Spaß. Was treibt der rum? Habedere. Sorry, Dude. Ma, mir haben's schon mal gebannt, ne? Kann ich eich zeigen. Das kann ich eich easy zeigen. Oh, Scheiße. Du bist wegen Teambuilding aus dem Match entfernt. Spiele in Fortnite bitte immer fair. Ja, super. Das war jetzt nicht so schlimm. So, den holen wir uns. Sniper-Richt. Naja. Ich mein, der ist der Oberbaumeister, oder was? Der schießt nicht auf mich. Geil. Wo ist er denn? Da unten steht er. Seh dich schon. Du bist zu weak. Schon heftig. Weil ich hab nix mehr zum Bauen. Der trifft mich halt. Ja, nix mehr zum Bauen. Wo is der andere eigentlich? Easy, Leit, easy. So, jetzt bin ich gespannt, wie viel EP. Wo steht denn das? 24.000.